Hallo ihr Lieben, in diesem Video zeige ich euch einen neuen Linendance und zwar Alright Already. Dieser Linendance geht über vier Wände und hat 16 Counts. Wir starten zuallererst mit dem rechten Fuß und gehen drei Schritte vorwärts. Also rechts, links, rechts, tanzen dann mit links ein Kick und gehen jetzt drei Schritte wieder zurück, links, rechts, links und tanzen dann ein Tap rechts neben links. Also einfach nur einmal den Fuß aufditschen. Das Ganze nochmal aus eurer Perspektive. Wir beginnen mit dem rechten Fuß, drei Schritte nach vorne, 1, 2, 3, dann kommt mit links ein Kick nach vorne, dann drei Schritte wieder zurück, 1, 2, 3 und dann ein Tap mit dem rechten Fuß. Jetzt zähle ich nochmal die Counts dazu mit. Das ist ja schon der erste Achter. Achtung und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Von hier aus tanzen wir jetzt einen Seitwärtsschritt mit dem rechten Fuß, ein Tap neben dem rechten Fuß und dann das Ganze wieder nach links. Also quasi Seit, Tap, Seit, Tap. Hierbei drehen wir aber nach links, also über diese vier Schritte drehen wir eine Vierteldrehung nach links und haben dann eine neue Wand, zu der wir den Rest von dem Achter tanzen. Das ist ein sogenannter Rocking Chair, also Schaukelstuhl. Wir gehen mit rechts einen Schritt nach vorne, dann wieder auf den linken Fuß drauf, dann mit rechts einen Schritt nach hinten und wieder auf den linken Fuß drauf. So eine Wiege. Das zeige ich euch auch nochmal aus eurer Perspektive. Direkt mit der Drehung. Wir tanzen Seit, Tap, Seit, Tap und dann die Wiege mit rechts nach vorne, wieder am Platz, mit rechts nach hinten, wieder am Platz. Das zähle ich nochmal mit den Counts mit. Und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und dann beginnt der Line-Lens auch schon wieder von vorne. Wir haben jetzt eine neue Wand und auf diese Wand wird dann einfach wieder neu getanzt. Das heißt, dass wir jede Wand einmal anschauen. Ich zähle jetzt den Line-Lens über alle vier Wände mit und zähle die Counts mit. Achtung und eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. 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 Ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Üben.